alle bei diesem Kind gewacht haben, sind nicht weit weg auf einem Feld ein paar Hirten um ein Lagerfeuer gesessen. Sie mussten die Schafe bewachen, dass sie nicht von einem bösen Tier gerissen werden. So mussten sie in dieser kalten Nacht ausharren und haben sich dabei Geschichten erzählt. Sie waren alle ziemlich müde und mussten sich mit Ach und Krach wach halten. Doch auf einmal ist es taghell um sie geworden. Die Hirten sind so verschrocken, als sie die Klänge aus dem Himmel gehört haben, dass sie sich zuerst hinter einem grossen Stein versteckt haben. Doch da sagt die liebliche Stimme aus dem Licht: Habt keine Angst, ich habe eine freudige Nachricht, die ich euch unbedingt bringen will. Heute ist euer Retter in der Davidstadt in Bethlehem geboren. Er ist der Christus, er ist der Herr. Geht ihn schnell besuchen. Ihr erkennt ihn daran, dass er in einer Futterkrippe in einem ärmlichen Stall liegt. Und plötzlich erscheinen neben dem Engel eine ganze Engelschar. Mit wunderbaren Stimmen singen sie alle das Loblied auf unseren Gott. Alle Ehre gehört unserem Gott im Himmel und Friede sei auf der Erde für alle seine Menschen. Die Hirten sind vor Freude in die Luft gesprungen. Endlich das grosse Versprechen, das ganze Volk schon so lange darauf wartet. Es ist jetzt wahr. Gott ist hier bei uns auf der Welt. Schnell packen die Hirten ein paar Sachen ein und machen sich auf den Weg. Von weit sehen sie den Stern über dem Stall leuchten. Und wo sie reinkommen und die heilige Familie sehen, sie sind gerade auf die Knie gegangen und haben Jesus anbetet. Was für ein Wunder! Gott ist jetzt nicht mehr weit weg in der Ferne. Er ist jetzt hier bei uns auf der Welt. Und wir können ihm in die Augen schauen, wenn wir zu ihm beten. Mein Stolz ist immer grösser geworden, dass ich hier der Erste war, der Jesus gesehen hat. Und ich die Maria und der Jesus hierher gedreht habe. Doch da ist mir das Gebet von der Maria in Sinn gekommen, wo sie doch gesagt hat, dass der liebe Gott die Stolzen wegschickt. Ui, ich will nicht weg von Gott. Ich will einfach dankbar sein.